Ja, jetzt sind wir schon beim 17. Türchen und heute gibt's was ganz Tolles und zwar einen Kaminfeuertee. Und dazu habe ich schon mal eine Orange ausgepresst. Also die Orange habe ich jetzt hier hingelegt, am besten eine mittelgroße Orange, dann so ein bisschen zur Dekoration. Heißes Wasser und dann haben wir noch ein Glühweingewürz und unseren leckeren Kräutertee. Der hat es ordentlich in sich. Genau. So. Und das Ganze mischen wir jetzt. Am besten füllt ihr erst den Orangensaft, das ist also für 2 Personen. Mengenangaben wie immer im Text und in der Infobox. Halbe etwa. Orangig passt ja auch sehr gut zur Weihnachtszeit. Ja. Und dann würde ich sagen, kommt jetzt das Wasser dazu, ne? Ja. Am besten warmes. Das ist so richtig schön heiß. Sagst du Stopp? Das reicht. So, dann gucken wir mal, ob wir das gleichmäßig hinbekommen. Das geht super schnell und schmeckt so lecker. Also Ja, ist richtig toll. Und da könnt ihr euch dann ganz schnell wieder gemütlich hinsetzen. Dann einen halben Teelöffel von dem Instant Kräutertee. So. Können wir hier schon mal einen Löffel reintun. Und einen Viertel Teelöffel von dem Glühweingewürz dazu. Und das Ganze wird dann schön umgerührt. Ah, das hat auch eine schöne Und dann, Farbe. oh ja, das geht dann. Rühre. Das löst sich ganz toll auf. Und dann könnt ihr das Ganze, auch gerade wenn ihr Gäste habt oder euch dann das gemütlich richtig besonders schön machen wollt, dann packt ihr einfach noch hier so ein abgeschnittenes Stückchen Orange dran, die ihr dann auch noch naschen könnt zusätzlich. Oh, das sieht Und toll schon aus. ist euer Kaminfeuertee fertig. Oh, das riecht gut. Ja, das war jetzt einfach mal ein ganz schnelles Türchen und viel Spaß beim Nachmachen und ausprobieren und aufwärmen mit einem warmen Tee jetzt in der Adventszeit und seid gespannt auf die nächsten Türchen und es weihnachtet sehr. Morgen kommt nämlich schon der 18. Tschüss! Tschüss!